So, kleines Update-Video. Ich habe die Festplattenabdeckung. Die Platte, die habe ich, die war vorher transparent, so ziemlich, ne, unter der Farbe. Die habe ich mit Folie hinterlegt. Also ich habe die quasi mit Folie beklebt. Und habe dann quasi das Muster, das Logo halt quasi dann ausgeschnitten. Sodass halt wirklich nur das Logo beleuchtet ist. Als Hintergrund habe ich dann halt quasi eine Silberfolie gemacht, damit das Licht besser verteilt. Damit es halt mehr strahlt. Den anderen RGB-Stripe, bei dahinter waren ja zwei gewesen, den habe ich so unten hingemacht. Damit einfach das Gehäuse noch ein bisschen mehr ausgeleuchtet wird und so. Ja. Und ich finde, das sieht auch so besser aus. Ich werde wahrscheinlich vielleicht noch mir irgendwas hier mit Dings machen, mit. Vielleicht so eine Schiene dahinter machen, damit man diesen RGB-Stripe irgendwie nicht direkt sieht, sondern halt vielleicht einfach nur die Beleuchtung, die dahinter ist. Weißt du? Das ist dann besser, denke ich mal. Ja, es ist halt immer so nach und nach, wie ich da halt ein bisschen was ändere. Und ich muss mal gucken, nächstes Jahr dann will ich eine Wasserkühlung reinbringen. Da ich den irgendwie in der Beleuchtete, muss ich mal gucken, wie ich das mache. Und dann will ich das auf jeden Fall so machen, dass ich die. Mal habe ich irgendwas hier? Kann ich das nehmen? Dass ich die ungefähr in. Ah, das ist jetzt gut gerade, ne? Und dass ich die dann eventuell so angewinkelt anbringe. Eventuell. Muss ich mal gucken. Weil ich mir noch eine Halterung bauen. Und vielleicht verschwinden dann auch die Kabel dann irgendwie unter einer Abdeckung. Ungefähr so. Damit man halt nur noch das Board sieht oder so, keine Ahnung. Muss ich mal gucken. Mal gucken. Ihr könnt ja mal drunter schreiben und so, was man ändern könnte, eventuell. No, wäre auf jeden Fall cool, wenn ihr mir da mal einen Kommentar hinterlassen würdet. Mit Vorschlägen oder sonst irgendwie dergleichen. No, wäre echt cool. Ja, bis dahin, das war's erstmal. Und Dankeschön fürs Anklicken. Bis dann, ciao.